Bernie und Erd Heute Aussprache Hallo Bernie Hallo Erd Du schmeckst ja eklig, hast du gekotzt? Ja und? Sag mal, hast du wieder den ganzen Whisky ausgetrunken? Ja und? Musst du denn immer so viel saufen? Du bist ja schlimmer als die Beimer Ach Erd, ohne Alkohol ertrage ich einfach mein beschissenes Leben nicht Mein Gott Bernie, du kannst doch deinen Kummer nicht in meinen Alkohol ertränken Warum nicht? Damit löst man seine Probleme auch nicht, sprich dir deine Sorgen nochmal von der Seele Mit wem soll ich denn reden? Na, mit mir Nein, du willst meine Probleme nicht hören Doch, lass es raus, das befreit Nein, lieber nicht Ach komm, ich bin's doch Dein bester Freund, Erd Ach, ich weiß nicht Nun los Okay, das Leben ist scheiße Die Bude ist scheiße Das Essen ist scheiße Der Sex ist scheiße Und mein bester Freund ist ein langweiliges Arschloch Moment mal Ich bin dein bester Freund Wir wohnen zusammen Ich koche für dich Und du fixt mich Das hat ja alles mit mir zu tun Genau Erd Dann bist du also meinetwegen Alkoholiker? Mhm, genau Ah, sich mit seinem besten Freund aussprechen tut richtig gut Auch wenn er ein Arschloch ist Ah, sich mit dem